Sehr geehrte Damen und Herren, ich freue mich und es ist ein bewegender Moment zu sehen, wie viele sich heute hier am Heldenplatz versammelt haben, um unseren Befreiungstag zu begehen. Ich möchte mich bei Ihnen allen herzlichst dafür bedanken. Mit dem Fest der Freude legen wir ein Bekenntnis zu unserer Geschichte ab und feiern unsere Freiheit als Land, unsere Freiheit als Menschen. Eine Freiheit, die in Österreich 1933 endete und die wir 1945 wieder erhielten, als neue Chance, als neuen Anfang. Aber was, frage ich Sie, was ist diese Freiheit wert, wenn wir sie nicht als universellen Bestandteil des Menschseins verstehen? Als Recht jedes einzelnen Menschen auf dieser Welt frei zu entscheiden und nach seinem eigenen Glück zu streben. Unsere Freiheit ist keine Selbstverständlichkeit. Sie ist keine Bestimmung. Sie ist ein Geschenk der Geschichte, und unsere Freiheit ist vor allem ein Auftrag. Auch in diesem Tag, an diesem Tag der Freude für uns, diesem 8. Mai, wahrscheinlich genau in diesem Moment, während ich hier stehe und rede, versuchen wieder Menschen nach Europa zu gelangen. Auf überfüllten Schiffernacken, in leckten Nussschalen, in kaputten Schlauchbooten, bewegt von der Sehnsucht nach dem, was uns vor 70 Jahren geschenkt wurde. Freiheit und die Chance, nach dem eigenen Glück zu streben. Der Preis der Freiheit in Europa ist heute höher als zur Zeit des Eisernen Vorhangs. Tausende Menschen, erlauben Sie mir das zu wiederholen, tausende Menschen, darunter Kinder, sind in den letzten Jahren gestorben, nur weil sie Europa erreichen wollten. Woher nehmen wir uns das Recht, Freiheit zu feiern, wenn wir genau diese Freiheit anderen Menschen um den Preis ihres Lebens bewähren? Europas Freiheit, unsere Freiheit, dieses größte Geschenk der Geschichte entscheidet sich heute im Mittelmeer und in den Ländern am Mittelmeer. Dort müssen wir heute an unserem 70. Freiheitstag hinsehen. Freiheit leben, Freiheit verteidigen heißt, alles dafür zu tun, dass Menschen frei sein können. Das müssen wir tun, um unser Willen und um der Freiheit willen. Lasst uns dies mit Freude tun.